Oh, Rebwurm, oh Gott, die Heckenschützennummer. Ich bin oben. Fahren Sie. Ich gebe Deckung. Ja, pass auf, jetzt muss ich en Kabier beschützen. Ja, wo is er? Ah, da hinten. Freunde, Autobahn. Sie werden uns töten. Wer? Wir müssen einen anderen Weg finden. Der Trick dabei is, er darf net zerstört werden, gell? Lad mich noch. Oh Gott, wie fahrt denn der schon? Der, wenn er e bissel Gas geben tät, dann wär er gleich durch. Ja, wo fahrt er denn hin? Wahrscheinlich fahrt er da oben. Allerdings is dort zu. Hallo Feinde! Hochtreten! Links, Schaser, links! Von links? War doch rechts, oder? Jawohl. Okay, Burm, er kommt schütte durch. Ich sollte vielleicht, warte mal, da mal speichern. Man sollte es allerdings nicht übertreiben, gell? Sonst könnte man sich festfahren. Ja, wo is der Feind? Was ist da los? Oh. Ja, Mann, das war der Turm. Mohammed, nix wie weg hier! Das heißt, jetzt muss jeder Depp wieder umdrehen. Da, da sind sie! Links! Schaser, schießen! Aber ich merk schon, der beste Schütze bin ich net. Jetzt hat er doch hoffentlich nicht so viel Schaden genommen. Ich glaub, speichern tu ich nimmer. Kommt der da rundum? Schon, gell? Der Sichtkontakt geht kurz verloren. Schaser, anderes Fenster nehmen. Ja, Mann, bin schon rum. So, die sin fort. Hat der Schadensanzeige? Net, gell? Man weiß gar net, wie man dran is. Ja, Kabir, wie schaut denn aus? Wie is der Status? Jetzt könnte man eventuell da herum nochmal speichern, ha? Was sagst denn? Oder is das e dumme Idee? Ja, Risiko, hilft nix. Die versuchen alles, um uns aufzuhalten. Im schlimmsten Fall muss ich nochmal von vorne anfangen. Ja, du, ha? Okay. War ein einsamer Krieger. Okay, und wir sind hier alle. Weiter! In der Gastanks ist ein Granatwerfer. Wo ist der Granatwerfer? Helfen Sie ihm, bevor es zu spät ist. Schon wieder versperrt! Unsere Soldaten direkt vor uns! Scheiße! Moment, ich seh den nimmer. Ja, pass auf, wir sind da drüben. Kann man speichern? Risiko. Ein Hinterhalt, Scheiße schießen! Wir sind fast draußen! Kabir, durchhalten. Ja, Mann, was sagt er denn? Ja, da hinten kann da was passieren, ha? Okay, Chaser, vielen Dank. Sie waren die Rettung. Ja, Gott sei Dank. Ja, und jetzt? Aha, da schau her. Da geht's wieder raus. Auf jeden Fall haben wir's geschafft, gell? Gott sei Dank. Ist da ein Familienmitglied? Hier spricht Tommy, der neue Chef. Wer ist? Das ist unwichtig. Wichtig ist Folgendes. Ich weiß, wo sich der Mörder von Valero aufhält. Sie wissen, wo Chaser ist? Sagen Sie es mir. Er ist hier im Frachthafen. Pier 39. Scheiße. Ich muss weg. José, ruf alle zusammen, die eine Waffe haben, und komm mit. Es ist Chaser. Es ist Chaser. Ja, suchen wir die, oder wie? Ey, schön, Nico. Man übertreibt das, hä? Jetzt spielt er den Rocketman.